Hey, was ist los? Du bist ganz aufgeregt. Ja, ist heute dein erster Flug. Ui. Aber es ist ja auch schön hier oben über den Wolken. Hier hat man seine Ruhe. Und hör mal das Flugzeuggeräusch, was die ganze Zeit summt und rauscht. Das macht einen auch ganz schläfrig. Aber es ist auch schön, einfach nur aus dem Fenster zu gucken, ne? Ja, eben. Ja, das ist ein Kurzflug. Bei den kurzen Flügen haben wir kein Entertainment-Programm. Aber ich habe zufällig ein sehr gutes Buch dabei. Und wenn du magst, dann lese ich dir ein bisschen daraus vor. Vielleicht entspannt dich das ja. Hast du Lust? Okay. Ja, du kommst ja jetzt gerade aus einem Land, wo viele Buddhisten leben. Und das passt witzigerweise ganz gut zu dem Buch, denn in dem Buch geht es eigentlich um Buddha, beziehungsweise wie er Buddha wurde. Das ist von Hermann Hesse und heißt Siddhartha. Okay, dann lehn dich einfach zurück. Du kannst auch dein Gurt jetzt abnehmen. Die Anschnallzeichen sind ja erloschen. Alles ist ganz ruhig hier oben. Das Flugzeug rauscht und gleitet durch die Luft. Ja. Kannst dich entspannen jetzt. Siddhartha ist eine Erzählung von Hermann Hesse, die erstmal im Herbst 1922 als Buch erschien. Und das vorliegende Werk ist gemeinfrei, das heißt unter anderem, dass in Deutschland und anderen Ländern niemand das Urheberrecht daran hält und es frei verbreitet werden darf. Teil 1. Genau, du kannst einfach dich zurücklehnen. Und wenn du magst, dann schaust du aus dem Fenster oder du schließt deine Augen, wie du möchtest. Das, was dir gut tut. Atmest du einfach ein bisschen tiefer ein und vor allen Dingen aus. Ne? Ja, ich bin schon ein paar Mal geflogen. Ja, am Anfang ging es mir auch so. Okay, das erste Kapitel, der Sohn des Brahmanen. Im Schatten des Hauses, in der Sonne des Flussufers boten, im Schatten des Saalwaldes, im Schatten des Feigenbaumes wuchs Siddhartha auf. Der schöne Brahmanen, der junge Falke, zusammen mit seinem Freunde, dem Brahmanensohn. Sonne bräunte seine lichten Schultern am Flussufer, beim Bade, bei den heiligen Waschungen, bei den heiligen Opfern. Schatten floss in seine schwarzen Augen im Mangohain, bei den Knabenspielen, beim Gesang der Mutter, bei den heiligen Opfern, bei den Lehren seines Vaters, des Gelehrten, beim Gespräch der Weisen. Lange schon nahm Siddhartha am Gespräch der Weisen teil, übte sich mit Govinda im Redekampf, übte sich mit Govinda in der Kunst der Betrachtung, im Dienst der Versenkung. Schon verstand er lautlos das Om zu sprechen, das Wort der Worte, es lautlos in sich hineinzusprechen, mit dem Einhauch, es lautlos aus sich herauszusprechen, mit dem Aushauch, mit gesammelter Seele, die Stirn umgeben, vom Glanz des klardenkenden Geistes. Schon verstand er, im Innern seines Wesens Atman zu wissen, unzerstörbar, eins, mit
dem Weltall. Freude sprang in seines Vaters Herzen über den Sohn, den Gelehrigen, den Wissensdurstigen, einen großen, weisen und Priester sah er in ihm heranwachsen, einen Fürsten unter den Brahmanen. Wonne sprang in seiner Mutterbrust, wenn sie ihn sah, wenn sie ihn schreiten, wenn sie ihn niedersitzen und aufstehen sah. Siddhartha, den Starken, den Schönen, den auf schlanken Beinen schreitenden, den mit vollkommenem Anstand sie begrüßenden. Liebe rührte sich in den Herzen der jungen Brahmanentöchter, wenn Siddhartha durch die Gassen der Stadt ging, mit der leuchtenden Stirn, mit dem Königsauge, mit den schmalen Hüften. Mehr als sie alle aber liebte ihn Govinda, sein Freund, der Brahmanensohn. Er liebte Siddharthas Auge und holde Stimme, er liebte seinen Gang und den vollkommenen Anstand seiner Bewegungen. Er liebte alles, was Siddhartha tat und sagte, und am meisten liebte er seinen Geist, seine hohen, feurigen Gedanken, seinen glühenden Willen, seine hohe Berufung. Govinda wusste, dieser wird kein gemeiner Brahmane werden, kein fauler Opferbeamter, kein habgieriger Händler mit Zaubersprüchen, kein eitler, leerer Redner, kein böser, hinterlistiger Priester und auch kein gutes, dummes Schaf in der Herde der vielen. Nein, und auch er, Govinda, wollte kein solcher werden, kein Brahmane, wie es 10.000 gibt. Er wollte Siddhartha folgen, dem Geliebten, dem Herrlichen. Und wenn Siddhartha einstmals ein Gott würde, wenn er einstmals eingehen würde zu den Strahlenden, dann wollte Govinda ihm folgen, als sein Freund, als sein Begleiter, als sein Diener, als sein Speerträger, sein Schatten. So liebten den Siddhartha alle. Allen schuf er Freude, allen war er zur Lust. Er aber, Siddhartha, schuf sich nicht Freude. Er war nicht zur Lust, wandelnd auf den rosigen Wegen des Feigengartens, sitzend im bläulichen Schatten des Hains der Betrachtung waschend seine Glieder, im täglichen Sühnebad, opfernd im tiefschattigen Mangowald, von vollkommenem Anstand der Gebärden, von allen geliebt, aller Freude, trug er doch keine Freude im Herzen. Träume kamen ihm und das ratlose Gedanken. Träume kamen ihm und hastlose Gedanken aus dem Wasser des Flusses geflossen, aus den Sternen der Nacht gefunkelt, aus den Strahlen der Sonne geschmolzen. Träume kamen ihm und Ruhelosigkeit der Seele, aus den Opfern geraucht, aus den Versen der Rigveda gehaucht, aus den Lehren der alten Brahmanen geträufelt. Siddhartha hatte begonnen, Unzufriedenheit in sich zu nähren. Er hatte begonnen zu fühlen, dass die Liebe seines Vaters und die Liebe seiner Mutter und auch die Liebe seines Freundes Govindas nicht immer und für alle Zeit ihn beglücken, ihn stillen, ihn sättigen, ihm genügen werde. Er hatte begonnen zu ahnen, dass sein ehrwürdiger Vater und seine anderen Lehrer, dass die weisen Brahmanen ihm von ihrer Weisheit das meiste und Beste schon mitgeteilt, dass sie ihre Fülle
schon in sein wartendes Gefäß gegossen hätten. Und das Gefäß war nicht voll, der Geist war nicht begnügt, die Seele war nicht ruhig, das Herz nicht gestillt. Die Waschungen waren gut, aber sie waren Wasser. Sie wuschen nicht Sünde ab, sie heilten nicht Geisterdurst, sie lösten nicht Herzensangst. Vortrefflich waren die Opfer und die Anrufung der Götter. Aber war dies alles? Gaben die Opfer Glück? Und wie war das mit den Göttern? War es wirklich Prajapati, der die Welt erschaffen hat? War es nicht der Atman, er, der Einzige, der alleine? Waren nicht die Göttergestaltungen erschaffen, wie ich und du, der Zeit untertan, vergänglich? War es also gut? War es richtig? War es ein sinnvolles und höchstes Tun, den Göttern zu opfern? Wem anders war zu opfern? Wem anders war Verehrung darzubringen als ihm, dem Einzigen, dem Atman? Und wo war Atman zu finden? Wo wohnte er? Wo schlug sein ewiges Herz? Woanders als im eigenen Ich, im Innersten, im Unzerstörbaren, das ein jeder in sich trug. Aber wo? Wo war dieses Ich, dieses Innerste, dies Letzte? Es war nicht Fleisch und Bein. Es war nicht Denken noch und noch Bewusstsein. So lehrten die Weisesten. Wo also war es? Dorthin zu dringen, zum Ich, zu mir, zum Atman. Gab es einen anderen Weg, den zu suchen sich lohnte? Ach, und niemand zeigte diesen Weg, niemand wusste ihn. Nicht der Vater, nicht die Lehrer und Weisen, nicht die heiligen Opfergesänge. Alles wussten sie, die Brahmanen und ihre heiligen Bücher, alles wussten sie. Um alles hatten sie sich gekümmert und um mehr als alles. Die Erschaffung der Welt, das Entstehen der Rede, der Speise, des Einatmens, des Ausatmens, die Ordnungen der Sinne, die Taten der Götter, unendlich vieles wussten sie. Aber war es wertvoll, dies alles zu wissen, wenn man das eine Einzige nicht wusste? Das Wichtigste, das allein Wichtige? Gewiss. Viele Verse der heiligen Bücher, zumal in den Upanishaden des Samaveda, sprachen von diesem innersten und letzten herrliche Verse. Deine Seele ist die ganze Welt, stand da geschrieben, und geschrieben stand, dass der Mensch im Schlafe, im Tiefschlaf, zu seinem Innersten eingehe und im Atman wohne. Wunderbare Weisheit stand in diesen Versen. Alles Wissen der Weisesten stand hier, in magischen Worten gesammelt, rein wie von Bienen gesammelter Honig. Nein, nicht gering zu achten war das Ungeheure an Erkenntnis, das hier von unzählbaren Geschlechterfolgen weiser Brahmanen gesammelt und bewahrt lag. Aber wo waren die Brahmanen, wo die Priester, wo die Weisen oder Büßer, denen es gelungen war, dieses tiefste Wissen
nicht bloß zu wissen, sondern zu leben. Geht's dir gut? Hier kannst du dich entspannen. Das ist gut. Möchtest, dass ich noch weiterlese? Okay, mache ich. Wo war ich denn stehen geblieben? Ach ja. Aber wo waren die Brahmanen? Wo die Priester? Wo die Weisen oder Büßer, denen es gelungen war, dieses tiefste Wissen nicht bloß zu wissen, sondern zu leben? Wo war der Kundige, der das Daheimsein im Atman aus dem Schlafe herüberzauberte ins Wachsein und das Leben in Schritt und Tritt, in Wort und Tat? Viele ehrwürdige Brahmanen kannte Siddhartha, seinen Vater vor allem, den Reinen, den Gelehrten, den höchst Ehrwürdigen. Zu bewundern war sein Vater still und edel, war sein Gehaben rein, sein Leben, weise sein Wort, feine und adlige Gedanken wohnten in seiner Stirn. Aber auch er, der so viel Wissende, lebte er denn in Seligkeit? Hatte er Frieden? War er nicht auch nur ein Suchender, ein Dürstender? Musste er nicht immer und immer wieder an heiligen Quellen ein Durstender trinken, am Opfer, an den Büchern, an der Wechselrede der Brahmanen? Warum musste er, der Untadelige, jeden Tag Sünde abwaschen, jeden Tag sich um Reinigung bemühen, jeden Tag von Neuem? War denn nicht Atman in ihm? Floss denn nicht in seinem eigenen Herzen der Urquell? Ihn musste man finden, den Urquell im eigenen Ich. Ihn musste man zu eigen haben. Alles andere war Suchen, war Umweg, war Verirrung. So waren Siddharthas Gedanken. Dies war sein Durst, dies sein Leiden. Oft sprach er aus einem Chandogya Upanishad sich diese Worte vor. Fürwahr, der Name des Brahman ist Satyam, wahrlich. Wer solches weiß, der geht täglich ein in die himmlische Welt. Oft schien sie nahe, die himmlische Welt, aber niemals hatte er sie ganz erreicht, nie den letzten Durst gelöscht. Und von allen Weisen und Weisesten, die er kannte und deren Belehrung er genoss, von ihnen allen war keiner, der sie ganz erreicht hatte. Die himmlische Welt, der ihn ganz gelöscht hatte, den ewigen Durst. Govinda, sprach Siddhartha zu seinem Freunde, Govinda, Lieber, komm mit mir unter den Banyanenbaum. Wir wollen der Versenkung fliegen. Sie gingen zum Banyanenbaum. Sie setzten sich nieder. Hier Siddhartha, 20 Schritte weiter, Govinda. Indem er sich niedersetzte, bereit, das Om zu sprechen, wiederholte Siddhartha murmelnd den Vers. Om ist Bogen, der Pfeil ist Seele, das Brahmans des Pfeils Ziel, das soll man unentwegt treffen. Als die gewohnte Zeit der Versenkungsübung hinangegangen war, erhob sich Govinda. Der Abend war gekommen, Zeit war es, die Waschung der
Abendstunde vorzunehmen. Er rief Siddharthas Namen. Siddhartha gab nicht Antwort. Siddhartha saß versunken. Seine Augen standen starr auf ein sehr fernes Ziel gerichtet. Seine Zungenspitze stand ein wenig zwischen den Zähnen hervor. Er schien nicht zu atmen, so saß er, in Versenkung gehüllt, umdenkend, seine Seele als Pfeil nach dem Brahman ausgesandt. Einst waren Samanas durch Siddharthas Stadt gezogen, pilgernde Asketen, 3 dürre, erloschene Männer, nicht alt noch jung, mit staubigen und blutigen Schultern, nahezu nackt, von der Sonne versenkt, von Einsamkeit umgeben, fremd und Feind der Welt, Fremdlinge und hagere Schakale im Reich der Menschen. Hinter ihnen her wehte heiß ein Duft von stiller Leidenschaft, von zerstörendem Dienst, von mitleidloser Entselbstung. Am Abend, nach der Stunde der Betrachtung, sprach Siddhartha zu Govinda: Morgen in der Früh, mein Freund, wird Siddhartha zu den Samanas gehen. Er wird ein Samana werden. Govinda erbleichte, da er die Worte hörte und im unbewegten Gesicht seines Freundes den Entschluss unablenkbar wie der vom Bogen losgeschnellte Pfeil. Alsbald und beim ersten Blick erkannte Govinda: nun beginnt es. Nun geht Siddhartha seinen Weg. Nun beginnt sein Schicksal zu sprossen. Und mit seinem das meine. Und er wurde bleich wie eine trockene Bananenschale. O Siddhartha, rief er, wird dein Vater dir das erlauben? Siddhartha blickte herüber wie ein Erwachender. Pfeilschnell las er in Govindas Seele, las die Angst, las die Ergebung. O Govinda, sprach er leise, wir wollen nicht Worte verschwenden. Morgen mit Tagesanbruch werde ich das Leben der Samanas beginnen. Rede nicht mehr davon. Siddhartha trat in die Kammer, wo sein Vater auf einer Matte aus Bast saß, und trat hinter seinen Vater und blieb da stehen, bis sein Vater fühlte, dass einer hinter ihm stehe. Sprach der Brahmana: Du, bist du es, Siddhartha? So sage, was zu sagen du gekommen bist. Sprach Siddhartha: Mit deiner Erlaubnis, mein Vater. Ich bin gekommen, dir zu sagen, dass mich verlangt, morgen dein Haus zu verlassen und zu den Asketen zu gehen. Ein Samana zu werden ist mein Verlangen, möge mein Vater dem nicht entgegen sein. Der Brahmane schwieg und schwieg so lange, dass im kleinen Fenster die Sterne wanderten und ihre Figur veränderten, ehe das Schweigen in der Kammer ein Ende fand. Stumm und regungslos stand er mit gekreuzten Armen, der Sohn, stumm und regungslos, saß auf der Matte der Vater, und die Sterne, die zogen am Himmel. Da sprach der Vater: Nicht ziemt es dem Brahmanen, heftige und zornige Worte zu reden, aber Unwille bewegt mein Herz. Nicht möchte ich diese Bitte zum 2. Male aus deinem Mund hören. Langsam erhob sich der Brahmane Siddhartha, stand stumm mit gekreuzten Armen. Worauf wartest du? Fragte der Vater. Sprach Siddhartha: Du weißt es. Unwillig ging der Vater aus der Kammer. Unwillig suchte er sein Lager
Nach einer Stunde, da kein Schlaf in seine Augen kam, stand der Brahmane auf, tat Schritte hin und her, trat aus dem Hause. Durch das kleine Fenster der Kammer blickte er hinein. Da sah er Siddhartha stehen, mit gekreuzten Armen, unverrückt. Bleich schimmerte sein helles Obergewand. Unruhe im Herzen kehrte der Vater zu seinem Lager zurück. Nach einer Stunde, da kein Schlaf in seine Augen kam, stand der Brahmane von neuem auf, tat Schritte hin und her, trat vor das Haus, sah den Mond aufgegangen. Durch das Fenster der Kammer blickte er hinein, da stand Siddhartha, unverrückt mit gekreuzten Armen. An seinen bloßen Schienbein spiegelte das Mondlicht. Besorgnis im Herzen suchte der Vater sein Lager auf. Und er kam wieder nach einer Stunde und kam wieder nach 2 Stunden, blickte durchs kleine Fenster, sah Siddhartha stehen am Mond, im Sternenschein, in der Finsternis, und kam wieder von Stunde zu Stunde schweigend, blickte in die Kammer, sah den unverrückt Stehenden, füllte sein Herz mit Zorn, füllte sein Herz mit Unruhe, füllte sein Herz mit Zagen, füllte es mit Leid. Und in der letzten Nachtstunde, ehe der Tag begann, kehrte er wieder, trat in die Kammer, sah den Jüngling stehen, der ihm groß und wie fremd erschien. Siddhartha, sprach er, worauf wartest du? Du weißt es. Wirst du immer so stehen und warten, bis es Tag wird, Mittag wird, Abend wird? Ich werde stehen und warten. Du wirst müde werden, Siddhartha. Ich werde müde werden. Du wirst einschlafen, Siddhartha. Ich werde nicht einschlafen. Du wirst sterben, Siddhartha. Ich werde sterben. Und willst du lieber sterben, als deinem Vater gehorchen? Siddhartha hat immer seinem Vater gehorcht. So willst du dein Vorhaben aufgeben? Siddhartha wird tun, was sein Vater ihm sagen wird. Der erste Schein des Tages fiel in die Kammer. Der Brahmane sah, dass Siddhartha in den Knien leise zitterte. In Siddharthas Gesicht sah er kein Zittern, fernhin blickten die Augen. Da erkannte der Vater, dass Siddhartha schon jetzt nicht mehr bei ihm und in der Heimat weile, dass er ihn schon jetzt verlassen habe. Der Vater berührte Siddharthas Schulter. Du wirst, sprach er, in den Wald gehen und ein Samana sein. Hast du Seligkeit gefunden im Walde? So komm und lehre mich Seligkeit. Findest du Enttäuschung? Dann kehre wieder und lass uns wieder gemeinsam den Göttern opfern. Nun gehe und küsse deine Mutter. Sage ihr, wohin du gehst. Für mich aber ist es Zeit, an den Fluss zu gehen und die erste Waschung vorzunehmen. Er nahm die Hand von der Schulter seines Sohnes und ging hinaus. Siddhartha schwankte zur Seite, als er zu gehen versuchte. Er bezwang seine Glieder, verneigte sich vor seinem Vater und ging zur Mutter,
um zu tun, wie der Vater gesagt hatte. Als er im ersten Tageslicht langsam auf erstarrten Beinen die noch stille Stadt verließ, erhob sich bei der letzten Hütte ein Schatten, der dort gekauert war, und schloss sich an den Pilgernden an. Govinda, du bist gekommen, sagte Siddhartha und lächelte. Ich bin gekommen, sagte Govinda.ท่านผู้เกียรติครับขณะนี้เรากำลังบินผ่านเขตสภาพอากาศแปรปรวนครับขอความร่วมมือทุกท่านนั่งประจำที่รักษาเข็มขัดให้กระชับและงดใช้ห้องน้ำในช่วงเวลานี้ครับขอบคุณครับ Dear guests, we are flying to turbulent area. Please remain seated and fasten your seatbelt. Do not use lavatory at this time. Thank you.